Sehr geehrte Damen und Herren, ich bin Dr. Till Steinmeier. Ich möchte Ihnen heute von einem sehr interessanten Fall berichten, einer Patientin, die seit 2005 an einem Chronic Fatigue Syndrom leidet und die im März 2020 eine Corona-Infektion entwickelte. Diese Patientin wurde behandelt mit einer Inospherese und zusätzlichen ergänzenden Therapieverfahren, verbesserte sich darunter klinisch ganz erheblich. Anschließend ließ sie sich gegen Corona impfen, wodurch sich das klinische Vollbild der ME-CFS, also des Chronic Fatigue Syndroms, wieder einstellte. Ja, im Alter von 36 Jahren hat sich mein Leben komplett verändert. Ich war bisher gesund, habe gearbeitet, war sehr glücklich in meinem Leben, habe sehr, sehr viel Sport getrieben, gelaufen, Crosslauf, Berglauf, auch Marathon. Und dann begann eine Zeit, in der ich mich schlecht fühlte, mehr Kopfschmerzen hatte, Rückenschmerzen hatte, Lymphknotenschwellungen bekam und so ein seltsames, kurzes Hüsteln. Und es hat dann 3 Jahre gedauert mit vielen Arztbesuchen, bis man herausfand, dass ich eine immunologische Lungenerkrankung hatte, namens Sarkoidose. Diese Erkrankung musste mit zunächst hochdosierten und später dann ausschleichend auch mit Cortison behandelt werden, auch über eine lange Zeit. Und unter der längerfristigen Cortisontherapie kam es dann, was ich vorher nicht bedacht hatte, dass es damit zusammenhängen kann, auch zu einer massiven Infektanfälligkeit. Das heißt, ich habe einen Infekt nach dem anderen bekommen. Ich hatte 2 Kleinkinder zu Hause mit Schule und Kindergarten und holte mir jeden Infekt, den die Kinder mit nach Haus brachten und wurde überhaupt nicht mehr gesund. Hatte dann etwa so 7 bis 8 Mal im Jahr auch einen Lippenherpes. Und jedes Mal nach so einem Infekt wartete schon der nächste. Aber ich hatte auch nach den Infekten sehr, sehr starke Kopfschmerzen über eine lange Zeit, über viele Monate, die mich auch zu vielen Ärzten haben gehen lassen, weil sie wirklich fast nicht auszuhalten waren. Zudem hat sich eine sehr starke Müdigkeit, Erschöpfung, Muskelschmerzen und völlig neue Symptome an fast jedem Organ meines Körpers entwickelt. Und ich kannte das vorher gar nicht, deswegen bin ich da erstmal drüber hinweggegangen und dachte, wenn du da nur genug Sport machst, wird es schon besser. Es war aber so, dass ich auch nach nur einem 10-Kilometer-Lauf merkte, dass ich mich überhaupt nicht mehr erhole. So etwa so 2 Tage nach so einem Lauf habe ich mich auch ohne Infekt richtig krank gefühlt, hatte Muskelschmerzen, Knochenschmerzen, Sehnenansatzschmerzen, Müdigkeit, Erschöpfung und hatte das Gefühl, oh je, jetzt kommt schon der nächste Infekt. Muskelkater, das kannte ich von vorher gar nicht. Was mir dann auch auffiel, ich konnte mich nicht mehr bücken. Wenn ich aufstand, wenn ich mich aufrichtete, ist mir schwindelig geworden. Ich habe mir dann Kompressionsstrümpfe gekauft, damit ging das etwas besser. Aber letztendlich hat sich über die 3, 4 Jahre, auch unter dem Cortison, zwar die Lungenerkrankung gebessert, aber ich bin in anderer Weise krank geworden. Und das begann dann ein richtiger Ärztemarathon. Ich bin von einem Arzt zum anderen gelaufen, weil ich Symptome an der Blase hatte. Dann diese Kopfschmerzen, die Infekte, zur physikalischen Behandlung, also zur Krankengymnastik. Also alles, was die Medizin bietet, habe ich versucht, dass es mir besser geht. Aber die Erschöpfung nahm über Jahre hinweg eigentlich immer nur zu, bis ich morgens nicht mehr aus dem Bett kam. Und es mir auch sehr, sehr schwer fiel, die Treppen zu unserer Wohnung heraufzugehen. Vorher bin ich die hochgestürmt und war danach nochmal 20 Kilometer laufen. Und das ging überhaupt nicht mehr. Das heißt, mein Leben war ein komplett neues, ein krankes. Eine ME-CFS oder ganz ausgesprochen myalgische Enzephalitis bzw. Chronic Fatigue Syndrom ist bis heute letztlich nicht wirklich evidenzbasiert geklärt. Wir wissen aber so einiges darüber. Wir wissen erstens, diese Patienten bilden häufig
Autoantikörper gegen G-Protein gekoppelte Rezeptoren, die vermitteln Signale des Nervensystems ins Zellinnere. Zweitens, es besteht eine Disbalance, ein Ungleichgewicht zwischen Sympathikus und Parasympathikus. Und drittens, es handelt sich so gut wie immer auch um eine Mitochondriopathie, sprich die Mitochondrien, die Kraftwerke in den Zellen, sind in ihrer Funktion gestört. Das heißt, die Kohlenhydrate und die Fette, die wir als Energieträger verbrennen, zu ATP, das geschieht in den Mitochondrien, das funktioniert nicht mehr richtig. Dieser Zustand hat, das glaubt man mir fast nicht, aber dieser Zustand hat angedauert, auch bis so 2016, 2017. Wir haben dann auch immer wieder festgestellt, dass ich sehr hohe Virustiter hatte, Herpes simplex Virus, Zytomegalie-Virus, die waren immer massiv erhöht, immer wieder. Jeder Infekt hatte dann auch zu so einer Reaktivierung dieser zerebralen Viren geführt, offensichtlich. Aber keiner konnte so richtig etwas damit einfangen, bis meine eine Ärztin sagte, Sie haben etwas ganz Schlimmes, ich weiß nur noch nicht was. Alle Ärzte meinten, ich hätte eine Depression. Also jeder sagte, da musst du in die Psychosomatik. Ich war ungefähr 7-mal stationär in verschiedenen Kliniken, in der inneren Medizin, in der Naturheilkunde, in der psychosomatischen Klinik. Ich habe auch eine ambulante Psychotherapie gemacht, um einfach besser mit dem Ganzen fertig zu werden. Aber es hat sich überhaupt nichts an den Symptomen verändert, bis ich eine Medizinerin, eine Ärztin gefunden habe, die automolekulare Medizin macht. Bei der Patientin konnten laborchemisch erhebliche Mängel an Mineralien, an Spurenelementen, an Aminosäuren, auch an absolut notwendigen Fettsäuren nachgewiesen werden. Bei der Patientin wurden ebenfalls nachgewiesen erheblich erhöhte Entzündungsparameter, auch Autoantikörper, auch einen sehr deutlichen TH2-Shift. Das beschreibt eine Neigung zu einer dauerhaften Entzündung, sowie auch reaktivierte Viren, insbesondere aus der Herpesgruppe, sprich dem Herpes-Simplex-Virus und der Zytomegalie. Ja, weiterhin gab es auch andere Dinge, die mir aufgefallen sind und die sehr viel schlimmer wurden. Ich hatte schon mal im Alter von 16 Jahren einen kreisrunden Haarausfall bekommen über ein ganzes Jahr, nachdem mir sehr, sehr viele Amalgamfüllungen entfernt wurden und neu gemacht wurden. Zum Teil wurde dann Amalgam und Gold nebeneinander in die Zähne gemacht, weil einige Zähne so kaputt waren, dass man da eine Goldkrone setzen musste. Damals wusste man das auch noch nicht, dass man nicht 2 verschiedene Metalle im Mund zusammen verwenden darf. Und in dem Zusammenhang dieser Zahnsanierung habe ich einen kreisrunden Haarausfall gehabt. Das hat mich sehr belastet mit 16. Es hat auch ein ganzes Jahr gedauert, bis das besser wurde, auch unter Cortison. Und danach hatte ich nie wieder Probleme damit. Es war eine große seelische Belastung in der Pubertät. Und plötzlich in dieser Zeit, wie ich dieses chronische Erschöpfungssyndrom entwickelt habe, fielen mir sehr stark wieder die Haare aus. Es kam zu größeren Flecken, größeren freien Arealen. Das wurde auch nicht so richtig besser, das eigentlich unter der Cortisontherapie, die ich ja eigentlich erst wegen der Lungenerkrankung bekommen hatte. Das Cortison wurde dann weitergegeben. Hat sich das so ein bisschen stabilisiert, aber die Haare sind nicht ganz wiedergekommen. Und zudem habe ich plötzlich ganz massive Allergien bekommen. Heuschnupfen, allergisches Asthma, ein ganz, ganz schlimmes Handekzem. Ich hatte schon als Kind so ein bisschen Allergien, ein bisschen Heuschnupfen, das war aber vorübergehend ganz weg. Aber in dieser Phase, wo ich so erschöpft war, wo ich so krank wurde, waren die Allergien überhaupt nicht mehr zu behandeln. Ich bin dann auch bei mehreren Allergologen gewesen, es wurden umfassende Untersuchungen gemacht. Alle Allergietestungen waren, also auf fast alles durch das ganze Jahr, Pollen, Gräser, Beifuß, Sellerie, auch die Schimmelpilze, die
im Herbst eine Rolle spielen, waren positiv, die Hausstaubmilben. Und also so eine klassische, nennt man ja Typ-1-Allergie. Und es bildeten sich auch Nahrungsmittelallergien, sehr stark aus, kreuzreaktiv zu diesen Pollen. Das heißt, ich konnte auch keine Gewürze mehr vertragen. Bin dann auch noch reisallergisch geworden. Es war ganz schwierig auch mit der Ernährung, weil ich so viele Dinge nicht essen konnte. Denn jedes Mal kam es dann zu dick geschwollenen Augen, bin ich dann morgens aufgewacht und hatte auf einmal ein Auge, das war komplett zugeschwollen. Oder ein Handekzem wurde eben sehr, sehr viel schlechter, sodass ich also sehr, sehr große Schmerzen hatte, auch im Haushalt, den Haushalt zu erledigen oder die Kinder zu waschen. Jeder Wasserkontakt hat furchtbar wehgetan. Wir haben dann auch festgestellt, dass ich eine Nickelallergie habe, eine sehr starke Nickelkontaktallergie. Nickel und Chrom reagiert dann auch Kreuz. Das heißt, wir haben sämtliche Töpfe ausgetauscht, Pfannen ausgetauscht, dass kein Nickel mehr in dem Geschirr war. Wir haben nickelfrei, also ich habe nickelfrei gekocht, das heißt nur noch frisch gekocht. Keinerlei Dosen, keinerlei Espresso, kein Kakao. Also alle Nahrungsmittel, wo Nickel drin ist, vermieden. Das hat sich ein ganz kleines bisschen auf das Handekzem ausgewirkt. Das wurde ein wenig besser. Ebenso auch eine Nulldiät, die habe ich auch mal 2 Wochen gemacht, weil ich es wirklich nicht mehr ausgehalten habe. Aber leider ist es auch darunter nicht ganz abgeheilt. Das war auch sehr, sehr belastend, weil ich letztendlich nichts mehr anfassen konnte. Aber ich habe teilweise an der Kasse geweint, weil ich das Portemonnaie nicht mehr aufmachen konnte. Und da musste es ja immer schnell gehen. Im März 20 kam die Corona-Infektion sehr früh, die im Grunde nicht so schwer verlief. Ich hatte kein Fieber, habe mich eigentlich gewundert, dass ich trotz des allergischen Asthmas und der Sarkoidose, also 2 Lungenerkrankungen, gar nicht so schwer krank war. Hatte auch mal Atemnot, aber das Schwierigere war oder das Schlimmere war, dass ich Herzrhythmusstörungen bekam, sehr, sehr starke und auch einen Perikarderguss mit sehr starken Schmerzen in der Herzgegend, die auch ausstrahlten in die Schulterblattgegend. Dadurch sind wir überhaupt darauf gekommen, dass es ein Erguss sein könnte. Und es ging dann nach der Corona-Infektion direkt über in ein sehr heftiges Long-Covid oder dann auch ein Post-Covid-Syndrom, wie man das heute nennt. Damals wusste man das ja nicht. Ich hatte also noch eine weitere Zunahme meiner schweren Erschöpfung und hatte immer wieder Phasen, wo ich sehr heiser war. Es kam so etwa alle 3 Wochen zu so einer Situation, wo ich Heiserkeit, Halsschmerzen, Kopfschmerzen, ein grippales Gefühl hatte, Nachtschweiß. Bin dann nachts schweißgebadet aufgewacht, musste das ganze Bett abziehen und hatte immer das Gefühl, oh je, jetzt hast du schon wieder die Infektion. Das war aber nicht so. Ich habe auch sogar, weil ich dem Test nicht traute damals, einen PCR-Test jedes Mal veranlasst, weil ich mich so krank fühlte. Der war immer negativ. Und das Schlimmste war, dass ich seitdem mich ganz, ganz schwer nur konzentrieren kann. Ich konnte das auch bisher nicht richtig beschreiben, bis man dann viel später dann ja sagte, das ist Brain Fog. Aber so ähnlich fühlt sich das an. Das klare Denken ist nicht mehr strukturiert. Das hat mich zusätzlich ganz extrem belastet. Ich bin dann auch nach einem Amoklauf an Ärzten, die alle damals noch damit beschäftigt waren, in der Pandemie die Leute zu betreuen und auch vor allem, dann war ja auch der Lockdown, bin ich ein Glück bei einer Ärztin gelandet, die sehr, sehr gut sich auch umweltmedizinisch auskannte. Das war, glaube ich, das große Glück meines Lebens, weil diese Frau hat wirklich sämtliche Dinge abgefragt, die bisher in meinem Leben eine Rolle gespielt haben. Auch das Amalgam, auch das Quecksilber, auch andere Belastungen, umweltmedizinische Belastungen. Und wir haben sehr viele Blutuntersuchungen gemacht. Sie hat auch eine Metallanalyse gemacht und auch eine Urinuntersuchung nach einer Chelattherapie. Das hat mir gezeigt, dass es doch im Hintergrund dieser schweren Erkrankungen deutliche Belastungen aus anderen Bereichen, aus der Umweltmedizin gibt.
und dass ich wahrscheinlich niemals auch eine Besserung meines Krankheitsbildes erfahren werde, wenn ich diese nicht auch berücksichtige. Die Patientin stellte sich im April 2021 erstmalig bei mir vor. Sie brachte zahlreiche Vorbefunde mit, insbesondere eine Untersuchung auf eine genetische Entgiftungsstörung, mit der sie vermindert, verschlechtert die hochtoxischen Schwermetalle ausleiten kann und auch andere Umweltgifte sehr schlecht ausleiten kann. B, auffällig war eine ausgeprägte Darmdysbiose mit einem Leaky Gut, also einem durchlässigen Dünndarm und erheblichen Mängeln an regulatorischen Darmbakterienspezies, die für die Immunabwehr und auch für die neuronale Regulation wesentlich sind. Anamnestisch richtungsweisend war auch der Hinweis auf einen kreisrunden Haarausfall im Alter von 16 Jahren, der uns den Hinweis gibt, dass hier eine Disposition für autoimmune Erkrankungen vorliegen muss. Für das Entstehen der ME/CFS sind mit Sicherheit die vorbestehenden immunologischen Erkrankungen wesentlich. Zum einen die Reaktivierung der zerebralen Viren, in diesem Falle Herpesviren, die seit der Kindheit bestehende Allergie, die seit der Jugend erstmalig aufgetretene autoimmune Haarausfall und die vorbestehende Sarkoidose. Ein Baustein für das Entstehen der ME/CFS können auch die sogenannten NICOS sein. NICOS sind chronische Entzündungen im Bereich der Zahnwurzeln, wurden früher auch chronisch fettige Degeneration oder fettig-degenerative Osteomyelitis genannt. Entzündungen der Zahnwurzeln können Auswirkungen auf den gesamten Körper haben, mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit auch auf die Leistungsfähigkeit der Mitochondrien. All dies trägt zur Unterhaltung des chronisch entzündlichen Geschehens bei ME/CFS, aber auch bei Long- und Post-Covid bei. Es war dann so, dass schon unter der Behandlung, so gegen Ende, der Kopf viel klarer wurde. Ich hatte das Gefühl, oh, wie schön, ich kann wieder denken. Es war wie so eine Morgenröte, wenn sich so der Nebel legt, der über dem Wasser schwebt, wenn der so hochzieht. So ein Gefühl hatte ich im Kopf, dass ich auf einmal wieder denken konnte. Und das war ein ganz freies Gefühl im Kopf. Das war wunderbar nach einem Jahr, wo es mir so schlecht ging. Ich konnte mich auch dann in der Folge wesentlich besser konzentrieren. Schon am nächsten Tag nach der Behandlung hatte ich das Gefühl, Mensch, ich habe ganz neue Beweglichkeit und Kräfte in meinem Körper. Ich habe dann gleich versucht, die Treppe zu laufen und habe gemerkt, dass es mir deutlich besser geht. Und es war so ein bisschen, als hätte sich alles geklärt in meinem Körper, der so schwer war und so müde und so erschöpft, wie so ein leichteres Gefühl in den Gliedern. Und dann haben wir nach einer Woche, etwas über einer Woche, nochmal eine zweite Apherese gemacht mit dem gleichen Filter und haben dann auch die Eluate von den beiden Apheresen untersuchen lassen. Und erstmal kam es nach der zweiten Apherese zu einer weiteren deutlichen Verbesserung meiner Symptomatik, sodass ich dachte, meine Güte, das fühlt sich ja so an wie ganz am Anfang dieses Erschöpfungssyndroms vor 17 Jahren. Die Symptome waren nicht ganz weg, aber es war jedes Symptom deutlich besser geworden. Und es ist so viel, was besser wurde. Probleme mit der Blase, mit der Atmung, mit dem Denken, mit den Muskeln, mit den Sehnen, mit der Erschöpfung, mit dem Kreislauf. Also ich konnte mich auch wieder besser bücken und mir war nicht sofort schwindelig, wenn ich aufstand. Morgens musste ich sonst immer eine halbe Stunde auf der Bettkante sitzen, bevor ich aufstehen konnte. Ja, es war ein ganz tolles neues Lebensgefühl. Und es hat mir Mut gemacht, weil ich dachte, Mensch, jetzt habe ich den Weg gefunden, dass ich vielleicht auch irgendwann aus dieser Erschöpfung wieder herauskomme. Durch Long-Covid letztendlich. Ich hatte keine Antikörper entwickelt nach Corona. Ich hatte auch
keine T-Zellimmunität entwickelt. Und da schrieb das Labor dann zurück, Sie haben doch gar nicht Corona gehabt. Aber ich hatte Corona, weil ich auch einen positiven PCR-Test hatte aus der Uniklinik. Das heißt, mein Körper hatte keine Immunität entwickelt auf dieses blöde Virus. Und dadurch hat auch mein Arzt mir dringend angeraten, mich impfen zu lassen. Ich habe mich dann Ende Juni 2021 impfen lassen. Und das war mit Sicherheit ein großer Fehler in meinem Fall, in meinem speziellen Fall. Es kam nach einer halben Stunde zu so einem Gefühl im Kopf, als wäre ein Sektkorken gegen die Schädeldecke geknallt. Also es war wie so ein Knall im Kopf. Und seitdem habe ich einen lauten Tinnitus. Ich habe dann eine Woche im Bett gelegen, weil es mir ganz, ganz schlecht ging. Mit Nachtschweiß und allem, was ich ja auch schon vorher kannte. Krankheitsgefühl und furchtbaren Schmerzen im ganzen Körper. Habe dann nach einem, es war ja ein Dreivierteljahr, wo der erste Perikarderguss schon abgeheilt war, erneut einen Perikarderguss bekommen und Herzrhythmusstörungen. Es war ganz schrecklich, weil als diese Herzschmerzen begannen, wusste ich, oh nein, jetzt geht das auch schon wieder los. Und bekam dann 3-mal in der Folge auch Thrombophlebitin, das heißt Venenentzündungen, wo teilweise das eine Bein über 5 Zentimeter dicker war als das andere. Also Gewebeschwellungen, da konnte auch keiner was mit anfangen. Und in dem Zusammenhang traten auch immer akute Blutungen aus der Blase auf. Das heißt, ich hatte manchmal 2 Tage, wo ich nur Blut im Urin hatte oder der Urin aussah wie Blut, frisches Blut. Furchtbar schmerzhaft. Ich hatte ein Glück eine sehr bewusste, sehr, sehr bedachte Urologin, der ich das auch alles erzählen konnte. Die hat auch eine Blasenspiegelung gemacht und sagte, die gesamte Schleimhaut hat sich abgelöst. Und es sieht alles ganz komisch aus. Habe seitdem sehr schwere Schmerzen im Iliosakralgelenk, das heißt im Kreuzbein, so rheumatische Schmerzen in den Gelenken. Ja, und das Schlimmste ist eigentlich, dass auch diese neurologischen Beschwerden wesentlich schlimmer geworden sind als aus diesem chronischen Müdigkeitssyndrom. Ja, und zudem haben sich auch ganz starke Sehstörungen entwickelt. Ich kann nicht mehr lange lesen, ich kann nicht mehr richtig schauen und habe das Gefühl, dass ich im Auge Schmerzen habe. Das habe ich aber wahrscheinlich nicht, sondern das hängt wahrscheinlich damit zusammen, dass ich einen Dauerkopfschmerz habe seit der Impfung. Der geht durch, der ist jeden Tag und jede Nacht. Ein Dauerkopfschmerz im Bereich des vorderen Kopfes, das heißt der Schläfen, der Stirn und so ein Gefühl, als wenn es hinter den Augen wahnsinnig wehtut. Ich bin deswegen erst zu einer Augenärztin gegangen am Wohnort und sie hat eine Spiegelung gemacht der Augen und war ganz erschrocken, weil sie sagte, meine Güte, das habe ich jetzt schon bei 4 Long-Covid-Patienten gesehen, ganz massive Gefäßveränderungen. Ich bin daraufhin dann, weil mich das so beunruhigt hat, nochmal zum Kardiologen gegangen und der hat eine Arteriographie gemacht und ein Carotis Doppler und auch eine Langzeitblutdruckmessung. Das ist alles in Ordnung gewesen. Mein Gefäßalter ist, obwohl ich 58 Jahre alt bin, 30 bis 40 Jahre. Das heißt, wir haben nichts gefunden, keine Ursache dafür, dass meine Augengefäße so aussehen. Aber was ich habe, das haben wir auch untersuchen lassen, sind sehr, sehr viele funktionelle Autoantikörper. Das heißt, es muss sich um eine Autoimmunreaktion handeln, die auch im Nervengewebe und auch auf die Gefäße eine sehr starke Wirkung haben. Die Haare sind komplett ausgefallen. Das heißt, ich trage eine Perücke. Ich hatte keine Wimpern, keine Augenbrauen mehr. Am ganzen Körper keine Haare mehr. Sodass ich dann noch inzwischen nochmal 3 Inospheresen veranlasst habe und habe den Eindruck, dass es doch mit jeder Behandlung wieder ein klein wenig besser wird. Und es kommen jetzt unter den letzten 3 Inospheresen auch an einigen Stellen die Haare wieder. Es sind einige Wimpern wiedergekommen und auch einige Augenbrauen und ich bin sehr zuversichtlich, dass ich da auf einem guten Weg bin. Mittlerweile ist es zur Abheilung des bislang therapieresistenten Handekzems unter der
Chelattherapie und der Inospherese gekommen. Die Patientin berichtet ebenso über eine erhebliche Verbesserung der Durchblutungsstörung der Hände unter der Therapie. Der Sinn und Zweck der Inospherese besteht darin, dass die Inospherese in der Lage ist, autoimmune fehlgebildete Antikörper zu mindern, dass sie alle Entzündungsmediatoren und Entzündungsfaktoren lindert und senkt, überhaupt das entzündliche Geschehen reduziert, dass sie verschiedene Virenlasten zu mindern vermag und dass sie sehr viele, in der Regel die ausschlaggebenden Umweltgifte entfernen kann. Ja, den Film hatten wir gedreht während der Inospherese im Oktober 22 und seitdem ging es mir wirklich recht gut, sodass wir sogar im Februar in den Urlaub fahren konnten, im Februar 23. Das Doofe, das Unglückliche war, dass ich mich dort an Corona infiziert habe. Das heißt, es war die zweite Corona-Infektion seit März 22 und, das war diesmal ein recht heftiger Verlauf, der auch überhaupt nicht aufhören wollte. Also, es war Anfang Februar, und es hat sich ein ganz, ganz schwerer Husten und auch ein Engegefühl über der Brust entwickelt, auch ein dritter Perikarderguss. Also, ich hatte ja schon während, ersten Corona-Infektion einen Perikarderguss und dann sehr, sehr heftig nach der Impfung. Dies war jetzt das dritte Mal und, ich habe mich nach der Infektion überhaupt nicht erholt. Im Gegenteil, es ging mir von Tag zu Tag schlechter. Der Husten wurde auch stärker und sämtliche anderen Symptome, am Körper, auch die Schmerzen und, die Kreislaufbeschwerden, auch die neurologischen Blasenstörungen. Der Husten war so, schlimm, dass auch die Sauerstoffsättigung, reduziert war, sodass ich mich dann, am 28. März, also im Grunde fast, 7 Wochen später entschieden habe, doch eine Inospherese durchführen zu lassen, weil ich nicht mehr wusste, was ich tun soll therapeutisch. Und, das war dann sehr beeindruckend, weil der Husten während der Behandlung schon ein bisschen besser wurde und ich konnte dann tatsächlich auch sogar zum Zug laufen. Und, mir ging es jetzt also dann so etwa eine Woche nach der Inospherese war der Husten komplett weg. Also, ich hatte überhaupt keine Einschränkung mehr meiner Lunge. Ich konnte wieder durchatmen. Vorher hat sich das angefühlt, als wenn ich durch einen Kaffeefilter atmen würde. Und, seitdem geht es mir wieder so gut wie nach der letzten Inospherese. Und weil mich das sehr interessiert hat, ähm, was da jetzt rausgefiltert wurde, weil ich ja schon die ganze Zeit weiß, es ist ein Proteinfilter, der angewendet wird bei der Inospherese. Und ich habe dann, vor der Inospherese Blut abnehmen lassen, 14 Tage nach der Inospherese und habe dieses, Blut sowie auch das Eduard freundlicherweise zu Frau Professor Dr. Brigitte König in das Labor in Magdeburg, das MMD, schicken können. Sie hat mir angeboten, dass sie auch das Spike-Protein im Eduard untersucht. Und es war tatsächlich so, dass ich vor der Inospherese Spike in den Immunzellen von 11,5 Pikogramm pro Milliliter hatte. Danach, das heißt nur noch 10, also immerhin um 1,5 Pikogramm pro Milliliter war der Wert gesunken. Im Plasma hatte ich noch 19,7 Pikogramm pro Milliliter. Da habe ich aus Kostengründen dummerweise versäumt, vorher auch das Plasma bestimmen zu lassen. Das wird jetzt noch nachbestimmt. Und im Eduard fand sich 61,15 Pikogramm pro Milliliter Spike-Protein. Man kann noch nicht differenzieren, ob das sich um Impfspike noch von der Impfung oder um das Spike von der neuen Infektion handelt. Das wird man in einigen Monaten wahrscheinlich sogar auch differenzieren können. Aber ich finde es sehr beeindruckend, 61,5 Pikogramm pro Milliliter ist doch schon eine ganze Menge, wobei man natürlich bedenken muss, dass das Eduard auch ein Konzentrat ist, was ja schon durch einen Filter gelaufen ist. Das heißt, es ist natürlich viel höher konzentriert als Plasma und, die Immunzellen. Aber das Schönste ist natürlich, dass es mir wieder recht gut geht.
ich sehr, sehr dankbar bin, dass es tatsächlich wieder geholfen hat. Ja, dieser Spike-Nachweis im Eduard, der Inosferese, ist natürlich, also für mich sehr, sehr beeindruckend. Ich hatte mir das auch vorher schon so gedacht, weil das ja auch ein Proteinfilter ist. Aber man kann natürlich von diesem Wert nicht jetzt, 1. kein Heilversprechen machen und zweitens auch nicht, auf andere Patienten schließen. Das muss ab jetzt in größer angelegten Studien meines Erachtens untersucht werden.